damals in einem der ärmsten Länder der Erde, letzten Endes die Massen zu organisieren und in den Kampf um eine revolutionäre Veränderung zu führen, was ja vor allem auch hieß, eigentlich in den Kampf um die nationale Unabhängigkeit gegen die imperialistische Unterdrückung zu führen. Und das war ja eine gigantische Leistung, armen Land zu beginnen, den Sozialismus aufzubauen. Das ist ja unendlich schwer, weil der Sozialismus ja eigentlich sagt, wir wollen Reichtum für alle. Und das beginnt man in einem der ärmsten Länder der Erde. Nämlich dem, dass in dem bevölkerungsreichsten Land der Erde die absolute Armut mittlerweile überwunden ist, dann sind das historische Leistungen, die sind gigantisch. Diese große Errungenschaft, die Armut in solch einem großen Land überwunden zu haben, das hat noch kein kapitalistisches Land geschafft. Und andersrum habe ich den Eindruck, dass die Volksrepublik China und auch die Kommunistische Partei Chinas nach einer Phase, wo man sich auf den Aufbau innerer Stärke konzentriert hat, jetzt auch doch sehr viel stärker sich engagiert, was auch weltweite Dinge angeht. Wenn ich die Seidenstraßeninitiative nehme, dann würde ich sagen, das ist der erste mir bekannte Versuch, wirklich eine völlig andere Qualität ökonomischer Beziehungen zwischen Völkern und Nationen unterschiedlichster Gesellschaftsordnung aufzubauen, ohne dass eine Nation die andere ausbeutet. Die Welt immer stärker erkennt, dass bei der weiteren Entwicklung der Welt niemand an der Volksrepublik China vorbeigehen kann.